Làss mi gànz schnell Übersicht hà. Ja, und geneigte Zuschauer, das ist immer typisch, oder? Ich habe 83% Chance und 67% Chance mit dem Reroll, es funktioniert nicht, während beim Herr Skarasnik so Sachen einfach mal ohne Reroll funktionieren. Immer gut, gell? Ja, das ist unglaublich. Ich bin geneigt dazu, den G2 drauf zu schmeißen. Es ist mein Werfer. Der, der am Boden liegt, nein. Jetzt kommen wir nicht ganz schnell in die Troubles. Siehst du irgendwo meinen Werfer? Oh, der ist mega weit weg. Okay, da haben wir Kampftänzer. Ist aber nicht der mit Mighty Blow, finde ich ein bisschen blöd. Ich hoffe jetzt, dass ich die nicht draufschiebe. Fantastic. Was du damit sicher gelingen wird. That jump, What, Bob? The whole fantastic thing. Oh, I'm just trying to introduce a catchphrase. My agent says it So, will wir help sind ja for future zwei Rote. gigs. Don't do it again. I hate Ich habe so bad oder so zwei puns. Rote, ich kann es nicht verändern. Was ausser ist ich ein blitze Roter für dich? den weg. Ich könnte den wegblitzen, dann geht's. Also, da rüber. That's it. Get in their face. This player likes to be well assisted in a fight. Nicht unbedingt das gewesen, was ich wollte. Ah, jetzt habe ich. Ah, super. Super gewesen, Simon. Super gewesen. Ganz gut gewesen. So mit einem That's Herren a nachher. holding maneuver if ever I saw one. Also, Come on, komm. Guys. Together. Nein, muss es sein. 45 Sekunden. Danke für die Information. Wieso hilft ich dem Glücksbild überhaupt noch? Unglaublich. Notiz an mich selber. Nicht helfen. That player's going for it. Ja. Nice. Ja, da wäre schön, wir könnten Atombomben dort wie Knubbel werfen. Ich glaube, das nächste Mal muss ich mir zum Mager kaufen. Wenn ich mal Geld hätte. So, jetzt kommt der Risiko-Move, ohne kann ich es nicht. Aber das ist bei dir überhaupt kein Problem. Kein Reroll. Das ist doch zum Kotzen. 5 plus. 4 plus. Wieso hat der. Ah, das Ding. And they stop Ja, the ist turn jetzt in okay. trouble. Hoffe, du kannst nicht abfahren, hoffe, du kannst nicht abfahren. Vielleicht kann er noch abfahren, dann gibt's gut Touchdown. Close. Und er kann They make a abfahren. difference. Echt? Oh, nein, hast du nicht können. Particularly unbearable smell has Oh, something jetzt to ist do aber Touchdown gefahren riesig. Jetzt ist sie mega groß. Wieso hast du jetzt runtergefallen? Weil ich nicht können. Ich habe ein Eis gehabt und Pass. Passen. Okay. Wieso habe ich 6 plus gehabt auf Passen? Verstehe ich nicht. Ja, du bist in mindestens zwei Zonen drin. Aber er hat mir das 4 plus angezeigt. Ah, ich falsch gesehen. Vielleicht habe ich es falsch gesehen. Es ist auf jeden Fall in die Hose und jetzt ist es natürlich für den geneigten Nörgelspieler hat nur ein Problem, er muss den Ball können auflesen, aber er hat so einen Vierer irgendwo. Wir wissen gar nicht, wo der ist. Wir wissen gar nicht, wo der Das ist ist. gerade nebenzu. Ah ja, der kann natürlich den Ball höchstwahrscheinlich auflesen für ein 2 plus. Ah, ich könnte natürlich den blitzen, was natürlich durchaus eine Option wäre. Könnte ich den da herlaufen? They're getting up Dann close and könntest du personal. kommen. You need to be close. So close they can smell your breath and see the dead insects in your teeth. Den weggemacht. Eins, eins, eins. Moved right next to a teammate. So. Sieht das schon mal ein bisschen anders aus. Schon ein bisschen schade. Aber müssen wir jetzt halt. Komm, komm, komm. Nein, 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 Eins, nein, eins, nein, eins, nein, eins, nein, eins. Nein. Gute Sache. Gute Sache. Dann kommst du da her. Das 3 Plus sicher passt mir nicht. Dann kommst du da her. 2 Plus sicher. Das ist besser. So, dann du. Du willst. Wo willst du her? Da. Oder da? Da her willst du. The more the merrier. Is the assist going to be enough to come out on top? Klammerschwanz ist schon ein bisschen etwas für Anfänger. He? Ach so. Schauen wir mal, wie das weitergeht da. Wenn ich es natürlich irgendwie würde schaffen, dass der Nörgler kein Touchdown machen kann, wäre das natürlich chillig. Ich bin aber nicht ganz sicher, ob ich das schaffe. Gone into the opponent's tackle zone. Should be good. That guy will never fall. That's a solid formation. I want to see the opposing team have a go at the ball now. Man sieht, der Ballträger hat es genau geschafft, ein einziges Feld vorzurücken. Das goutieren wir natürlich sehr. Ja, das gibt jetzt ein wildes Gedutsche, hä? Ein wildes Gedutsche muss das geben, sonst geht's nicht. Ich kann jetzt einfach reinkumpen und zwei Dinge auf die nehmen. Das wäre jetzt so die ultimative Lösung. Bin ich grad nicht sicher, ob ich das will. Es gibt aber Alternativen, die ich machen kann. Zum Beispiel daher. Zweimal ausweichen. Das ist nicht ganz das, was ich gerne hätte. Es gibt mir immer noch einen Würfel, das gibt mir keinen Würfel. Da könnte ich sogar zwei Würfel machen, könnte ich. Ah, es ist dumm. Those players are running each other ragged, Bob. Were you much of a runner on the field? Absolutely not, Jump. I stood on the line of scrimmage and my victims, I mean, rival players, came to me. Wenn ich das schaffe, da daher zu tun. Da daher tun. Das wäre schon die beste Lösung. Ich muss dort eh weg. Ist jetzt ein bisschen dumm, weil ich keine Reroll habe. Ist echt ein bisschen dumm. Den könnte ich mit dem Block wegmachen. Da könnte ich auch nicht, da auch nicht. Ja. 11 Dafür ist jeder ist auf das feiges Pack, geneigte Zuschauer und Zuschauerin. Sie lassen sich Findet einfach ihr? nicht auf einen Konfi. Nein, alles, was sie machen, ist aufs Rausdutschen und bei dem Glückspilz Karasnik gelingt es leider auch die ganze Zeit. Es ist unglaublich, was der heute wieder fürs Würfelglück hat. Aber da muss man damit rechnen. Das Kara-Glücksspiel. Das kann man nur mit Amazonen kontern, wie die Vergangenheit Wieso gezeigt hat. Ist das ein Problem? Das ist doch kein Problem. Irgendjemand schreibt etwas im Discord, hast du das gehört? Nein. Daher gehen, hätte ich immerhin einen Würfel auf den, hätte ich nicht. Ich könnte daher gehen und den blitzen. Bringt halt auch nichts. Bringt halt auch nichts, gell? Ich könnte von dem blitzen. Aua. Auch schon. Dann könnte ich den da rüber schieben. Könnten wir eigentlich probieren, hä? Wollen wir denn das probieren? Ich könnte dann daher gehen, aber dort gebe ich meine Position auf. Gebe ich das? Bringt doch nicht. Wäre doch souverän, wenn das würde gehen. Ja, es würde mich überraschen, wenn es nicht wird gehen. Mein Gott, jetzt sehen wir die geneigten Zuschauer und Zuschauerinnen. Da sehen wir wieder mal das unfassliche Glück von mir. Das ist doch zum Katze. Wie kann man das so Glück haben? Nein, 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 nein. Irgendwann muss doch mal fertig sein mit Glück. Ey, das ist doch unglaublich. Rampage? No, you had to ask permission. What's happening down there? Es ist doch unglaublich. Even Tzeentch would struggle to untangle that. Ob ich mich jetzt frage, was du mit dem erreicht hast. Oh, ey, nein, also wirklich. Ey, sorry, aber nein, Simon, das kann doch nicht sein. Ja, natürlich kann das sein, du siehst es ja. Ah, schade. Jetzt gibt's einen Totenelf. Ja, das wäre zu schön. Das wäre ja wirklich zu schön. Das ist noch der mit Ausweichen, oder? Nein. This player, the attacker, smells weakness. Schieben wir den Elf rum. Oh, jetzt ist nicht gut. Jetzt ist gar nicht gut, das wollen wir nicht. Das wollen wir wirklich nicht, weil das könnte ganz, ganz schlimm enden. Und es könnte wirklich schlimm enden, aber es endet nur so halb schlimm. So. Und jetzt. Ja, hör jetzt auf. Nicht lustig. Jetzt dauert es Bam, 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 bam. Hey! Bei dir muss man wirklich anfangen zu faulen. Es geht einfach nicht anders. Fang du an faulen. Fang doch du an faulen. Ist okay. Sehr verehrte Zuschauerinnen und Zuschauer, euch fällt auf, der Ballträger hat genau kein Feld vorwärts gemacht in den letzten zwei Runden. Wenn es so weitergeht, kommt das gut. Aber es ist natürlich ein Problem, jetzt liegt ein bisschen viel von mir am Boden. Und leider ist mein super Kampftänzer ist leider eben so richtig, wie wollen wir dem sagen? What was your favorite moment as a Blood Bowl player? Unter Druck gesetzt worden. Well, it has to be scoring my first touchdown, Jim. You see, I just ripped the head off this git who'd given me some lip in the changing rooms before the game. So just for fun, I shoved the ball down his throat and then lobbed his whole body into the end zone. The ref said it was classified as a catch, so I scored a touchdown. Yeah, the NAF Es gibt noch zu beachten, dass sechs Elfen ein Rudel Chaos-Nurgle aufhalten. Die Frage ist, wie lange geht das gut? Wie lange geht das gut? Wir wissen es nicht. He'll get an assist now. Ja, jetzt ist aber der nicht mehr gut. Das ist jetzt dann nicht mehr gut, weil jetzt gibt's ja, einfach nur eine Rüstung. Bam, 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 bam. Uiuiui, und das ist so halb okay. Oh Mann! Das muss doch mal tot gehen da. Ja, das denke ich immer. He's coming to help his buddy. That's gonna hurt. Ich möchte anmerken, der Ballträger hat sich das Feld bewegt. Stimmt. Ich sehe, dass er das gemacht hat und also das geht dann, aber meine grössere Sorge ist ein bisschen, ich habe noch vier Leute für deine Walzen aufzuhalten. Geht der auch nicht. Jetzt kommt also die Verzweiflungstat vom Waldelf. So quasi, wenn die nicht geht, dann gibt es auch Touchdown. Und ich habe das Gefühl, die versuchen wir jetzt gerade, die Verzweiflungstat. Weil wir es können. Aha. Okay. Okay. Es gibt keine Möglichkeit, direkt den Ballträger anzugreifen. Wenn wir das würden machen, haben wir einen Würfel. Wir können natürlich den hier wegholen, was eigentlich nicht einmal so eine dumme Idee wäre. Wenn wir das machen, mache ich halt Hure mega nicht gern, weil ich nachher so am Rand draussen stehe. Das Gleiche. Das nützt nicht einmal etwas, wenn wir das jetzt richtig sehen. Mit dem bringt es gar nichts. Der da kann zwar... Aha, der könnte den wegmachen. Den kann er nicht, weil da überall hure Zeug rumsteht, die niemand will. Der kann den auch nicht anmachen. Wir können jetzt auch wieder schauen, ob er nur ein Feld kann bewegen kann, aber es ist irgendwie nicht die Lösung vom Ganzen. Wir könnten jetzt da reingumpen und den mit zwei Roten und dann habe ich Glück und dann werde ich aber nachher mega angefickt, dass ich so ein Glückskind bin. Ja, das ist eh. Könnte, ja, genau. Aber es werde ich sowieso, also könnte ich es auch einfach machen. Könnte Ja, ich mach's. einfach Irgendwann muss ja auch deine Glückssträhne mal ein Ende haben. Irgendwann musst du auch du auf die Schnur gehen. Der hat leider Und gar ich weiss, es ist heute. What the heck? Most Ist es so? elf-heart Also ich kann noch weiter defensiv stehen, weil es ist da recht mühsam für dich zum Durchkommen. Es ist recht mühsam für dich zum Durchkommen. Ich glaube, ich mache mal zuerst noch das. Jetzt habe ich Tentakel und all das Scheiß zum Ausweichen. Und das zweimal. Welcher Tentakel? Der Mitte? Du schau doch selber. Hä? Natürlich super, wenn wir den gleich ausschalten. Wenn wir das einfach probieren. Könnten wir doch. Machen wir einfach. They're getting up close and personal. Ja, so. Endlich. To be close. So close they Jetzt ist ein grosses Problem bei dem Ganzen. Es ist wieder so ein typisch, wenn es gegangen wäre, wäre es cool. Jetzt würde ich so richtig versacken bekommen und das Touchdown macht er an. Ja, eigentlich müssen wir jetzt foulen, aber. Nein, machen wir nicht. Also, du kannst schon, für einen Pass ist deiner weg. Bitte nicht. Einfach ein bisschen schieben wäre eigentlich schon noch gut. Oder ein bisschen blocken wäre auch gut. Für das hätten wir ja die Leute. Ja, jetzt komm, komm, komm. Kann ich ausweichen? Nein, ich nicht. Oh. At the same time. Ja, jetzt hat er sich der Weg also freigeschaufelt da, der junge Mann. Jetzt kann er da so durchlaufen. Das längt sogar für den mit dem Go vor. Ist er so frech und probiert er noch Pass zu Das spielen? ist das Problem. Ist er so Nein, Gott, ganz sicher spiele ich keinen Pass mit dem Team. Du spinnst nur eigentlich. Ja, wir können es ja probieren. Er hat Wir noch eine Reroll. können es probieren, ja. Und legendär ist ja die berühmte Doppel-Eins. Das ist natürlich Richtig, absolut korrekt. Das wäre natürlich jetzt das Geilste vom Geilen. Doppel-Eins dort hinten, ich kann den Ball auflesen, spiele einen Pass und es ist erledigt. Also nur, dass das ja nicht passiert, aber der ist einfach so krass, den bringst du nicht Should um. be good. Nur, dass du weißt. That's it. Force them back and then pow! Hätte ja sein können. Hätte ja sein können, natürlich hätte es sein können. So, und jetzt kannst du, aha, okay, ja, du kannst im Fall noch die letzte Reroll verbrauchen für nichts, das geht schon. Oder so geht That auch. player is so close to a world of hurt. Hätte ja auch sein können. Hätte auch sein können. Wenn du gefolgt, dann hätte auch nichts gebracht. Also, jetzt kommen wir zur berühmten Situation mit einem Doppel-Eins, wobei der Shoot ist echt noch gut in dem Spiel. Ja, das ist mal gewesen. Ist das mal gewesen, dass Vor du- langer, langer Zeit. Ich hoffe nicht, ich hoffe, es passiert nochmal. Ja, das glaube ich dir sofort. Ah, warte, muss noch sein. On the edge of the field, within grasping range of the fans. And they're looking hungry. Schieb, schieb, schieb! Hoffentlich geht's in die Hose, schiebt er zu raus. Hoffentlich geht's in die Hose, hoffentlich geht's in die Hose. Komm, gang in die Hose, gang in die Hose, gang in die Hose, gang in die Hose, gang in die Hose. Hose, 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 Hose. Gut, noch wenn es in die Hose geht, wird es schwierig für mich, den Ball wieder zu bekommen, aber Go, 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 Nerd Power! Yeah! Krass. 1:1. Es ist 1:1. Boom! Must be extremely 1:1. Don't you Oh, think? wir sehen einen schwarzen Bildschirm. Alle stehen auf, alle stehen auf. Das ist ein Nichts super steht auf. Alles steht Echt? Decided yet? Nein! Natürlich. Wir sind wieder vollzählig. Fresh start. Carnage Jetzt mach du mal etwas. Both of these teams are on the edge. This kick is crucial. Ja, lassen wir so. Gute Sache, Maloney, oder eben nicht so. Oh, so. Das ist ein bisschen blöd.